Ah, hallo zusammen. Ich hab gar nicht gewusst, dass ihr da seid. Der Solo-Comedy-Preis 2019 gönnt Der Maelo. Danke, merci, danke vielmals, merci, merci. Das gibt eine Anzeige. Und in dem Sinne, hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video da hier. Heute geht es um euer lustige YouTube-Kommentar. Ich freue mich. Ich habe euch vor ein paar Videos nach lustigen Kommentaren gefragt und das hat ihr natürlich auch ordentlich gemacht. Merci vielmals für das. Und das könnt ihr natürlich auch unter dem Video da hier machen. Wieso mache ich so blöde Grimassen eigentlich? Sympathisch. Und dann kommen wir doch gerade zum ersten Kommentar. Der erste Witz ist ein Blondinenwitz und ganz ehrlich, Blondinenwitze, die sind wahrscheinlich das letzte Mal im 2005 witzig gewesen, aber let's go. Wieso lässt eine Blondine die Milch fallen? Weil die Milch nicht mehr haltbar ist. Merci vielmals für diesen Kommentar, also wirklich Kommentar des Jahres. Merci vielmals. Nach dem Blondinenwitz ist der ein oder andere Bohlenwitz mit dabei gewesen. Nur ums Money Money gegangen. Zum Beispiel ist Polen das einzige Land, wo der Boomerang nicht mehr zurückkommt. Wieso stehen der Russ immer mehrere Autos in Deutschland? Er weiß, er muss noch durch Polen. Oh Mann. Was haben Polen und Polen gemeinsam? Beide kommen durch das Fenster rein. Was macht ein Russ auf dem Eis? Mehr anzeigen, einbrechen. Danke vielmals für diesen Witz. Es erstaunt mich wirklich, dass es kein Pole ist. Und dann kommen wir auch schon gerade zu der nächsten Klassiker-Kategorie. Deine Mutterwitze, den habe ich auch noch nie gehört. Deine fette Mutter. Deine Mutter ist so fett, sie hat sich einen Hula-Hoop-Ring gekauft und er passt. Ja gut, ist eigentlich gar nicht so schlimm. Solange sie gut in der Küche ist, ist alles gut. Lass meine Mutter in Ruhe, Baby. Schweizer YouTuber-Witze. Wenn der Adi ein Salto macht, dann nennt man das mehr anzeigen, Bottleflip. Der Adi, schon immer ist der Adi die grösste Flasche in der Schweizer YouTube-Szene gewesen. Und sein Kopf sieht ja aus wie eine Flasche. Also. Der einzig wahre Witz, mehr anzeigen, sind die Schuhe vom Lionel. Geox, der Schuh, der atmet. Wie begrüßen sich zwei Emos mit offenen Armen? Gut, nach dem Kommentar, da kann ich mir jetzt auch direkt die Haare schwarz färben. Nächster Kommentar. Wieso hätte Hitler so gutes Internet? Mehr Anzeigen, Gasfaser. Und an der Stelle habe ich es auch komplett gesehen. Das ist es mit dem Video. Lasst dem Video Daumen nach oben da. Das würde mich sehr, sehr freuen. Abonniert den Kanal, ist gratis. Und dann erreichen wir auch nochmal die 10.000 Abonnenten. Und in dem Sinn würde ich sagen, wer das noch nicht gemerkt hat, das ist gar nicht meine echte Frisur. Das da hier ist meine echte Frisur. Er sieht auch gut aus wie so ein Redakteur auch von der Bild-Zeitung, von RTL, einer super.